Jo, da sind wir wieder frisch ausgeruht zu Let's Play They Are Billions. Ich mache hier Aufräumaktionen. Death sentence. Roger that. Wie es sich gehört. Our forces are in Who danger. Do you want me to punish? Ja. So ein Treffer tut nicht weh. Die nächste Horde wird vermutlich auch bald mal vorbeischauen. Ansonsten wird hier natürlich jetzt noch schön aufgeräumt. Ich sollte vielleicht trotzdem noch hier oben noch expandieren. Das sieht schön grün und saftig aus. Weil ich muss mich ja hier echt mit ganz mickrigen Farmen abgeben. Ansonsten ist bei mir alles voll. Dann sollte ich hier wirklich mal was bauen. Eigentlich wäre der Fall ja klar bei jedem anderen Spiel, aber weil ich so knapp mit Nahrung bin, weiß ich nicht. Ich könnte hier noch einen 32er bauen. Deshalb möchte ich mir den nicht verbauen dort. Und baue die Foundry hier unten hin. Muss mir jetzt natürlich einen neuen Ort suchen für das Jagdhaus. 15. Das werden hier. Forschungstechnisch gibt es hier nichts zu tun, aber Energie sehe ich mal wieder, wir knapp. Wo kann ich denn noch Energie bauen? Muss ich wohl hier oben weitermachen? Ich kein Spot hier. Dann wäre das hier der erstmögliche Ort. Jut, das sollte wieder ein bisschen Strom liefern. Sniper is ready. You are gonna pay me for this, right? My rifle is ready. Ja, ich glaube, die sind hier ziemlich gut beschäftigt. Die ziehen die halbe Karte. Okay. Hier unten wurde es dafür ein bisschen ruhiger. Gotcha. Attention. Building completed. Sniper is ready. Zumindest für den Moment. Attention. Building completed. Zweite Sniper-Armee. Komm, 300, da kann ich gleich 5 in Auftrag geben. Sehr schön. Hier scheint es ein bisschen ruhiger zu werden. Nice target. Our defenses are being attacked. Ja, sollte die Verteidigung damit zu Our Schlage walls kommen. are under attack. Tut es auch. Task. Great. Ist echt was los. Eigentlich würde ich ja gerne hier mal schauen. Attention. Yeah. Technology research finished. Forschungstechnisch habe ich jetzt eigentlich alles Interessante für den Moment gemacht. Ich werde sich noch das Türmchen und die Fallen nehmen. Just tell me what to kill. What? Tell me your darkest thoughts. Ich möchte halt nicht zu weit weg, weil ich denke, dass bald mal wieder eine Horde kommt. Attention. Building completed. Dozens of infected are near the colony. Jupp, da ist sie. Von They are Westen. approaching from the west. Ja, die kommen bestimmt von dort unten. Harpy muss ich schnell abwarten. Are there other units to bother? Die werde ich dort belassen. I need to explode this car. Und meine zweite Sniper-Armee, die schiebe ich dort ebenso hinüber. Target sniper is ready. Ach, jetzt habe ich My rifle is ready. die Armee-Buttons verwechselt. That's a certain kill. Roger that. Ich hoffe mal, es war kein Fehler. You read my mind. It's a nice day to die. Roger that. Just give me something to shoot. Death, lovely death. What? Sniper is ready like a snake with its prey. Weil die werden gleich auftauchen, bin ich mir ziemlich sicher. Na, geschafft. This better be good. Want me to perish? Zack. Yeah. Roger that. I need to explode a skull. Nice target. Sniper Jo, is das ready. War's hier. I smell death coming. Let's go. Dann mache ich doch gleich weiter mit diesen Snipern hier oben. Die Ecke soll zombiefrei werden. A new task. Just give me something to shoot. I smell death coming. Sniper is Ja, also die ready. deutsche Besetzung finde ich eigentlich ziemlich solide. Kann man so lassen. Slow but lethal. What? Die ist echt gut gelungen. Whatever you say, as long as you pay me. Das läuft. Dann, so, ich schaue hier mal rein. Ich habe es ein bisschen vernachlässigt. Weitere Sniper, dann forschungstechnisch, ah, hier sind die ganzen Advanced Buildings, großer Steinbruch. Ja, die große Farm vielleicht. Ich bin überhaupt kein Fan von diesen fortgeschrittenen Gebäuden, weil sie sind im Verhältnis zu den Kosten einfach wirklich miserabel, was die Produktivität angeht. Eigentlich ist es ein wirtschaftlicher Selbstmord, wenn man die baut. Ich hoffe, die werden dann irgendwann noch ein bisschen getuned, damit es sich auch lohnt, sie zu bauen. Es gibt eigentlich wirklich nur einen Use Case, wenn man keinen Platz hat oder wie jetzt in diesem Fall, wenn ich zu wenig Grünflächen habe, dass ich halt dann die große Farm baue, weil es sonst einfach nicht weitergeht. Aber für alles andere, im Mühlen zum Beispiel, baue ich einfach x kleine. Platz genug habe ich ja. Ölplattform, klar, die werde ich brauchen. Oh, mein Executor heißt Vollstrecker. Ja, wieso auch nicht. Passt. Stacheldraht. Was habe ich noch? Radarstation, Ingenieur, Zentrum. Achso, das ist erstmal die Forschung. Ah, ist okay, das brauche ich. A new task. Dann machen wir doch noch ein paar Upgrades. Your sniper at your service. Attention. Building completed. Let's go. 880 Einkommen. Ist immer noch nicht so wahnsinnig viel. Das muss noch mehr werden. Wird es auch. Sniper is ready. Roger that. My bullet in the head. Bullet in your head. Erinnere mich an Rage Like a snake with its Against the prey. Machine. Fucking bullet in your head. This better be good. Gotcha. Läuft. Läuft ebenso. 37 Nahrung. Ich denke, es ist mal wieder Zeit für eine meiner hochproduktiven Subton-Farmen. 41. 43. Hier drüben hatte ich wie viel? 32. Naja, ich bin verzweifelt. Ich nehme, was ich bekomme. Es mangelt an Holz. Sniper is ready. Great. I need to explode a skull. To the death. Attention. Technology research You read finished. my mind. Das Ingenieurszentrum. Da kann ich dann die fortgeschrittenen Gebäude bauen. Roger that. Yeah. Sniper is ready. Are you reading my mind? Are you reading my Ich denke, ich mind? mache hier ein bisschen manuell auf die Venoms, dann sind sie schneller It's a weg. nice day to Attention. die. Building completed. My bullet in the head. Bullseye. Schau noch schnell hier drüben. You are gonna pay me for this, right? Was macht die Ranger-Armee? Das Ehrentrupp ist ja keine Armee mehr, die müssen auch ziemlich federn lassen. Aber das läuft. Ingenieur. Dann bauen wir dahin. So, das heißt, ich brauche jetzt hier echt einen neuen Besammlungsplatz. My rifle is ready. What? Sniper is ready. Death, lovely death. Roger that. Die Fette, wie viele Hitpoints hat die eigentlich, dass sie 3 Sniper braucht? 600. Ja, das ist ganz ordentlich. Nice target. Like a snake with its prey. Sniper is ready. What? Gotcha. Yeah. Explosives Fass, das ist eines der neuen Feature, habe ich noch nicht ausprobiert. Wenn man es beschießt, dann könnte ich es aufheben und sie an anderer Stelle platzieren. Okay, braucht Scharfschützen, Soldat oder Lucifer. What do you want now? Wer würde das jetzt wohl aufheben? Ach, ich versuche das doch schnell mal. Okay. Attention. Yeah. Okay, das war Great. keine gute Idee. Also lassen wir die schnell in Ruhe. Ingenieurszentrum ist fertig. Für den Titan brauche ich 6000, also da brauche ich sicher noch mehr Lagerhäuser, um das erreichen zu können. Ölplattform, ja, Forschung werde ich benötigen. Yes, tell me what to kill. Dann meine zweite Snipe-Armee. Läuft. That's right. Faster than my bow. Yes. Your sniper at your service. Yeah. Let's go. Like a snake with its prey. Ich sollte eigentlich auch wieder mal ein bisschen was für meine Wirtschaft machen. Sniper is ready. Yeah. Das mache ich jetzt auch, und zwar Strom. Aren't there other units to bother? Okay. You call that a plan? What? Ah, versuchen wir das nochmals mit dem Fass. Gotcha. You again. Müssen vielleicht wirklich die anderen Einheiten sein, die das machen. Stein und Holz kriege ich hier. This better be good. Are you sure? Sniper is ready. You again. Great. This better be good. Like a snake with its prey. Attention. Yeah. Technology research finished. Attention. Building completed. Slow but lethal. Death sentence. Tell me your darkest Also, dann müssen wir mal ein bisschen nach hinten. Death. Müssen wir allgemein mal ein bisschen. Sniper is ready. I need to kill something. Let's go. I smell death coming. Die. Jo, läuft, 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 läuft. 8 Arbeiter werden knapp. Dann werden wir doch wieder mal eine Upgrade-Runde fahren, soweit es What's up? Any geht. infected around? is ready. Attention. Building Yes. completed. Great. Yeah. Ja, hier bin ich jetzt echt gespannt, Are you sure? was mich hier hinten erwartet. Nicht viel. Aber hier ist schon das Ende der Karte. Aber da kriege ich sicher noch zwei Farmen hin. Sollte ich mir auf jeden Fall anschauen, werde ich auch machen, aber jetzt in der nächsten Episode. Ja, bis dahin. Tschüss.